Ich bin Anja Stucki. Als Hobby fahre ich Motocross, mache Kung Fu und nebenbei mache ich die Lehre als TPA hier in Berner Kleintierklinik. Die hauptsächliche Arbeit ist, den Tierarzt zu helfen während der Behandlungen. Wir bereiten alles vorbereiten für die Behandlungen, Sachen reinigen, sterilisieren, desinfizieren. Wir halten während der Behandlung Tiere haben und einfach, was man den Tierärzten machen kann. Ja. Die einen sind vielleicht angefahren von einem Auto oder von einem Zug. Ja, es ist schon ein alles voll Blut und offene Frakturen. Und danach kommt jemand, der extrem Durchfall hat oder hechelt oder so, was dann ein weniger schlimmer ist. Bei mir sieht es, je nachdem, für welche Abteilung ich werke, komme ich am Morgen, sage jetzt mal um 8 Uhr fange ich an, lege mich vorher anders an, gehe auf die Abteilung, tue die Sachen auffüllen, mache alles zuweg. Mit der Anästhesie helfe ich dann, den Tierärzten das Tier einleiten und Sedation zu machen. Bevor es Jobs gibt, waschen wir es scheren und waschen, dass alles schön steril ist. Dann schauen wir, dass es gut erwacht, geben ihm Medis, die es braucht. Dann geht es wieder in den Stall und wieder heim. Mir persönlich ist es wichtig, dass es dem Tier gut geht und dass man die Krankheit herausfindet, die sie haben oder was ihnen fehlt. Ja, das gibt es immer. Das ist halt je nach Fall, wie tragisch das manchmal ist und sie es dann halt manchmal nicht überleben. Und danach ist einfach ein Tier, das lange da ist, einen Monat, zwei. Und das wächst immer dann schon ein bisschen ans Herz, wenn es dann immer behandelst. Sie verstehen es manchmal nicht so, was wir ihnen sagen wollen. Es wird manchmal ein bisschen kompliziert, aber handkehrum gibt es wieder ganz nette und unkomplizierte Leute. Die sind auch dankbar, dass wir ihnen helfen, also dem Tier auch helfen. Und die anderen sind halt mehr manchmal so, ja, jetzt hui und hopp und jetzt bin ich da und jetzt komme ich dran. So ist ein feine, feine.